Einige Namen und Details in dieser Geschichte wurden aus Gründen der Anonymität und Vertraulichkeit geändert. Nicht alle Fotos stammen vom tatsächlichen Tatort. Am 6. August 2015 begann ein Bautrupp am Rande von Woodland Park, Colorado, mit dem Abriss einer alten, verlassenen Hütte, die seit Jahren von den Jugendlichen der Gegend gemieden wurde. Als die Schaufel des Baggers die Spitze eines massiven Steinschornsteins abtrug, wurden die Arbeiten durch eine unheimliche Entdeckung unterbrochen. In dem engen Ziegelsteinschacht, der von unten durch schwere Möbel versperrt war, lag die mumifizierte Leiche eines jungen Mannes. Er war in einer unnatürlichen Fötusstellung erstarrt, die Knie an die Brust gepresst, und sein vertrocknetes Gesicht war für immer nach oben gerichtet, zu einem Stück Himmel, das er seit 7 langen Jahren nicht mehr gesehen hatte. Während Hunderte von Freiwilligen, Hundeführern und Hubschraubern die Bergwälder über Dutzende von Kilometern durchkämmten, starb der 18-jährige Joshua Maddox langsam in einer Steinfalle, weniger als 400 Meter von seinem Schlafzimmerfenster entfernt. Am Donnerstagmorgen, dem 8. Mai 2008, war es in der Stadt Woodland Park trügerisch ruhig. Diese Gemeinde in Teller County, Colorado, wird von den Einheimischen oft als »Stadt über den Wolken« bezeichnet. Sie liegt auf einer Höhe von über 8.500 Fuß über dem Meeresspiegel und ist von den dichten Wäldern des Pike National Forest umgeben. An diesem Tag schien die Sonne hell auf die Berggipfel, aber die Luft blieb kühl, was daran erinnert, dass der Frühling im Hochland ein unbeständiges Phänomen ist. Für die Familie Maddox begann dieser Tag wie jeder andere, ohne dass die Tragödie, die sich über 7 lange Jahre hinziehen sollte, zu erahnen war. Der 18-jährige Joshua Vernon Maddox war mit seiner älteren Schwester Kate zu Hause. Seine Familie und Freunde beschrieben den Jungen als einen aufgeweckten, kreativen Menschen. Er war ein begabter Musiker, schrieb seine eigenen Lieder, spielte Gitarre und hatte einen freien, unabhängigen Geist. Seine Liebe zur Natur war weithin bekannt. Joshua unternahm oft lange Spaziergänge und suchte Inspiration in den jahrhundertealten Ponderosa-Kiefern und Engelmann-Fichten, die die Hänge rund um die Stadt bedecken. Gegen 10 Uhr morgens begann er sich fertig zu machen. Nach den Erinnerungen seiner Schwester, die später in Polizeiberichten festgehalten wurden, war Joshua leicht bekleidet, vielleicht sogar zu leicht für das unbeständige Wetter in Colorado. Er trug ein graues, langärmeliges Thermohemd, eine einfache Jeans und eine leichte Jacke. Er hatte nichts dabei, was darauf hindeutet, dass er für längere Zeit weg sein wollte, keinen großen Rucksack, keine Essensvorräte, keine extra warme Kleidung. Er sagte Kate einfach, dass er spazieren gehen würde und ging zur Tür hinaus. Das war eine übliche Vorgehensweise für einen Teenager, der die Einsamkeit schätzte. Das Haus der Maddox befand sich in unmittelbarer Nähe zur Wildnis. Hier geht die städtische Bebauung nahtlos in den Wald über und die Wanderwege beginnen buchstäblich in den Hinterhöfen. Zeugen, deren Aussagen später in die Ermittlungen einbezogen wurden, behaupteten, einen großen, dünnen jungen Mann gesehen zu haben, der Joshua ähnlich sah und am Straßenrand entlang ging. Sein Weg führte ihn an örtlichen Sehenswürdigkeiten vorbei, darunter eine Tankstelle am Highway 24. Er ging mit gleichmäßigem Tempo in Richtung des Waldgebiets, das an das Gebiet der alten, längst verlassenen Thunderhead Ranch grenzt. Gegen 5 Uhr abends begann sich das Wetter schnell zu ändern, was typisch für diesen Teil der Rocky Mountains ist. Die Temperatur sank rapide, der Himmel wurde bewölkt und ein stechender Wind wehte von den Bergen herab und brachte den Geruch von feuchten Kiefernadeln und Erde mit sich. Normalerweise kehrte Joshua bei Sonnenuntergang nach Hause zurück oder kündigte eine Verspätung an. Als er nicht zum Abendessen erschien, wuchs die Unruhe im Haus der Maddox. Der Vater des Jungen, Michael Maddox, kam von der Arbeit zurück und fand seinen Sohn verschwunden. Zunächst nahm er an, dass Joshua lange mit Freunden unterwegs war oder bei einem Freund Gitarre spielte. Doch Stunde um Stunde verging
und das Telefon seines Sohnes ging nicht mehr ran. Michael und Kate riefen alle Freunde von Joshua an, deren Nummern in seinem Adressbuch standen. Die Antwort war dieselbe. Niemand hatte ihn an diesem Tag gesehen, niemand wusste von seinen Plänen. Die Erkenntnis über den Ernst der Lage kam gegen Mitternacht. Obwohl wenig später eine offizielle Erklärung über das Verschwinden einer Person abgegeben wurde, begannen die Familie und enge Freunde in den ersten Stunden nach Einbruch der Dunkelheit nach ihm zu suchen. Sie fuhren durch die Straßen von Woodland Park, leuchteten mit ihren Taschenlampen in den Wald und riefen Joshuas Namen, aber alles, was sie als Antwort hörten, war das Rauschen des Windes in den Bäumen. In den folgenden Tagen wurde Woodland Park zum Zentrum einer groß angelegten Suchaktion. Strafverfolgungsbehörden aus Teller County schlossen sich den Bemühungen an. Professionelle Hundeteams mit Spürhunden wurden eingesetzt, Dutzende Freiwillige durchkämmten das Gebiet in Ketten und Polizeihubschrauber kreisten über dem Himmel, um schwer zugängliche Gebiete aus der Luft zu inspizieren. Das Suchgebiet umfasste beliebte Wanderwege, darunter den Lovell Gulch Loop Trail, den Craigs Campground und die Umgebung des Rampart Reservoirs. Die Ergebnisse waren jedoch enttäuschend. Die Hunde fanden den Weg in der Nähe des Hauses, verloren ihn aber ein Stück weiter weg, in einem Gebiet, in dem die Asphaltdecke in Schotterwege übergeht. Es schien, als hätte der Wald den Teenager einfach spurlos verschluckt. Die Suchmannschaften fanden kein einziges Kleidungsstück, kein einziges Anzeichen eines Kampfes und keinen einzigen verlorenen Gegenstand. Auch von Joshuas Telefon gab es keine elektronischen Signale, als ob das Gerät ausgeschaltet oder zerstört worden wäre. Die Polizei ging verschiedenen Hinweisen nach. Angesichts von Joshuas Alter und seiner kreativen Natur war eine der Prioritäten die Theorie einer freiwilligen Flucht. Die Ermittler gingen davon aus, dass der Freigeist Musiker beschlossen haben könnte, ein neues Leben zu beginnen, in einen anderen Staat zu trampen oder eine spontane Reise zu unternehmen. Diese Version minderte leider die Intensität der kriminalistischen Ermittlungen in der Anfangsphase etwas, da es am Ort des Verschwindens keine Anzeichen für eine gewaltsame Entführung gab. Es vergingen Tage, dann Wochen. Die Suchplakate mit Joshuas lächelndem Gesicht begannen in der Sonne zu verblassen. Jeden Abend ging sein Vater, Michael Maddox, auf die Veranda seines Hauses und starrte auf die dunkle Wand des Waldes, die ein paar hundert Meter von ihrem Hof entfernt begann. Er wusste nicht und konnte sich nicht einmal vorstellen, dass sein Sohn in diesem Moment nicht in einem anderen Bundesstaat oder in einer weit entfernten Stadt war. Joshua war genau dort, weniger als eine Meile von seiner Haustür entfernt, gefangen und ohne Ausweg. 7 Jahre, 3 Monate und 20 Tage waren seit jener kalten Maiennacht vergangen, in der Joshua Maddox Vater das letzte Mal in die Dunkelheit des Waldes spähte und hoffte, die vertraute Silhouette seines Sohnes zu sehen. Die Jahreszeiten hatten sich in Woodland Park geändert, der Schnee war gefallen und geschmolzen und der Fall des verschwundenen 18-jährigen Musikers war langsam zu einem Cold Case geworden. Die Akte mit seinem Namen in den Polizeiberichten verstaubte und die Hoffnung der Familie verwandelte sich in einen schmerzhaften Zustand, den Psychologen verzögerte Trauer nennen. Sie lebten in einem Zustand des Wartens, ohne eine Leiche zu begraben und ohne Antworten, um dieses Kapitel ihres Lebens abzuschließen. Im August 2015 traf Chuck Murphy, ein bekannter lokaler Bauunternehmer und Besitzer der Thunderhead Ranch, eine Entscheidung, die der Geschichte eines alten Gebäudes auf seinem Grundstück ein Ende setzen sollte. Die Holzhütte, die dort jahrzehntelang gestanden hatte, war zu einem Notbau geworden. Sie war von der Straße aus durch eine dichte Mauer aus jahrhundertealten Kiefern verdeckt und bildete eine ideale Sperrzone inmitten einer belebten Gegend. Das Haus war lange Zeit ein Zufluchtsort für Nagetiere, Waschbären und Schimmelpilze gewesen und der Geruch von Feuchtigkeit und Verfall schreckte selbst die mutigsten Passanten ab. Am 6. August 2015 wurde die Stille der alten Ranch durch das Dröhnen von schweren Maschinen durchbrochen.
Ein Team von Bauunternehmern der Firma Murphy Constructors traf auf dem Gelände ein und begann mit dem Rückbau. Die Bagger begannen, die alten Holzwände methodisch zu zerstören und verwandelten die Geschichte der Ranch in einen Haufen Bauschutt. Arbeiter, die am Abriss beteiligt waren, beschrieben später die Atmosphäre im Haus als unerträglich muffig, gefüllt mit dickem Staub, der sich im Laufe der Jahre angesammelt hatte. Die Luft war schwer und still, als ob die Zeit selbst in diesen Mauern eingefroren wäre. Der Abbau ging schnell voran, bis er zum massiven Steinschornstein kam, dem einzigen Teil des Gebäudes, der noch solide aussah. Der Baggerführer trug das Mauerwerk vorsichtig Schicht für Schicht ab, wobei er darauf achtete, dass nicht das gesamte Bauwerk auf einmal einstürzte. Während der Demontage des Rohrs bemerkte einer der Arbeiter ein seltsames Hindernis in der dunklen Öffnung des Schornsteins. Die Öffnung war durch etwas Dichtes und Unförmiges blockiert. Zuerst nahmen die Bauarbeiter an, dass es sich um alte, verklebte Dämmstoffe oder um ein riesiges Nest handelte, das ein großes Tier im Laufe der Jahre der Vernachlässigung gebaut hatte. Doch als die Schaufel des Baggers eine weitere Schicht Ziegelsteine verschob, kam ein Bild zum Vorschein, das den Polier dazu zwang, die Arbeit sofort einzustellen und die Motoren abzuschalten. In dem engen, begrenzten Raum des Schornsteins befanden sich menschliche Überreste. Der Körper befand sich in einer unnatürlichen Fötusstellung. Die Knie waren fest an die Brust gezogen und der Kopf war nach hinten geneigt und zeigte nach oben in Richtung des schmalen Himmelsquadrats, das die einzige Lichtquelle in diesem Steingrab war. Der Zustand der Leiche schockierte selbst erfahrene Rettungskräfte. Aufgrund der einzigartigen Bedingungen im Inneren des Rohrs, konstante Trockenheit, Mangel an Feuchtigkeit und ein bestimmter Luftzug, der als natürliche Belüftung fungierte, wurde der Verwesungsprozess gestoppt. Anstatt sich zu zersetzen, wurde der Körper auf natürliche Weise mumifiziert. Die Haut trocknete und verhärtete sich, wodurch die Konturen der Muskeln und des Gesichts erhalten blieben und der Verstorbene zu einer gruseligen Statue wurde, die im Moment der letzten Verzweiflung erstarrt war. Durch den Schutz vor Niederschlägen und Aasfressern blieben die Überreste 7 Jahre lang in nahezu perfektem Zustand. Der Gerichtsmediziner von Teller County, Al Bourne, und Beamte des Colorado Bureau of Investigation trafen sofort am Fundort ein. Das Gebiet um die Hüttenruine wurde mit gelbem Klebeband abgesperrt und der lärmende Abbauplatz verwandelte sich sofort in eine Zone der Stille und der akribischen forensischen Arbeit. Die erste Untersuchung bestätigte, dass die Leiche zu einem jungen Mann gehörte. Seine Kleidung war fast vollständig erhalten, abgesehen von Fragmenten der Thermounterwäsche, aber ein Detail wurde noch vor der genetischen Untersuchung zum Schlüssel der Lösung. Bei der Untersuchung der rechten Hand des Verstorbenen fiel dem Gerichtsmediziner ein charakteristisches Merkmal auf. Am Zeigefinger fehlte die Spitze des Fingerglieds. Diese langwierige Verletzung war das Ergebnis eines Fahrradunfalls, den Joshua als Kind erlebt hatte. Dieses kleine, aber einzigartige Merkmal brachte den Kaminfund sofort mit einem Verschwinden in Verbindung, das die örtliche Gemeinde seit Jahren plagte. Ein weiterer Vergleich der Zahnunterlagen der Familie Maddox bestätigte die Identität 100%. Die mumifizierten Überreste gehörten zu Joshua Vernon Maddox. Die Nachricht war ein Schock für die gesamte Gemeinde von Woodland Park. Die Erkenntnis, was geschehen war, war überwältigend. Ein Teenager, nach dem im ganzen Land gesucht worden war und dessen Fotos in den Nachbarstaaten an Masten hingen, war 7 Jahre, 3 Monate und 20 Tage lang buchstäblich 2 Wohnblocks von seinem eigenen Bett entfernt gewesen. Während sein Vater hoffnungsvoll in den Wald hinausschaute, war Joshua Teil eines verlassenen Hauses, an dem sie bestimmt schon hunderte Male vorbeigekommen waren. Um die Leiche aus der Falle zu holen, ohne sie zu beschädigen, mussten die Retter und Bauarbeiter mit chirurgischer Präzision vorgehen.
Schwere Maschinen, die noch vor einer Stunde die Wände grob zertrümmert hatten, trugen nun vorsichtig Zentimeter für Zentimeter das Kaminmauerwerk ab. Jeder entfernte Stein brachte sie der Antwort auf die Frage „Wo ist er?“ näher, warf aber gleichzeitig Hunderte neuer, noch beängstigenderer Fragen auf. Als das letzte Hindernis beseitigt und die Leiche endlich aus ihrer steinernen Gefangenschaft befreit war, wurde klar, dass es sich nicht nur um einen Unfall handelte. Die Lage der Leiche und die Umstände, unter denen sie gefunden wurde, deuteten darauf hin, dass der Junge nicht einfach gefallen war. Er war verschüttet worden. Freunde, bevor wir uns mit den Details dieser verwirrenden Untersuchung befassen, bitte ich euch, den Kanal zu unterstützen. Bitte abonniert ihn, liked ihn und hinterlasst Kommentare unter diesem Video. Das sind einfache Aktionen, aber sie werden den Algorithmen von YouTube helfen, diese Inhalte zu fördern, damit so viele Menschen wie möglich von dieser Geschichte erfahren. Der September 2015 brachte nicht nur die Kälte des Herbstes in das Büro von Teller County Coroner Al Bourne, sondern auch eines der schwierigsten Rätsel seiner Karriere. Die Entdeckung einer mumifizierten Leiche im Schornstein einer verlassenen Hütte hätte dem 7 Jahre andauernden Verschwinden ein Ende setzen sollen, doch stattdessen warf sie eine Lawine neuer Fragen auf. In der sterilen Stille des gerichtsmedizinischen Labors, wo die Luft nach Antiseptika und Kälte riecht, spielte sich ein Drama ab, das sich den Gesetzen der Logik widersetzte. Der offizielle Bericht der Pathologen, unterzeichnet in trockener klerikaler Sprache, verkündete die Version Tod durch Unfall. Die Untersuchung der Knochenreste ergab keine Spuren von postmortalen Verletzungen, keine Einschusslöcher, keine Messerspuren, keine für brutale Schläge typischen Frakturen. Da Weichteilgewebe fehlte oder mumifiziert war, wurde die Todesursache vorläufig als Unterkühlung oder Asphyxie eingestuft, ein Zustand, bei dem eine Person in einer unnatürlichen Position einfach nicht vollständig Luft holen kann. Die Ermittlungen brachten eine Theorie hervor, die auf den ersten Blick plausibel erschien. Joshua Maddox wollte in ein verlassenes Haus einbrechen und beschloss, wie eine Märchenfigur den Schornstein hinunterzusteigen, blieb aber in einem engen Durchgang stecken und konnte nicht mehr herauskommen. Doch eine detaillierte Analyse des Tatorts durch den Detektiv, der in der Fallakte als leitender Ermittler aufgeführt ist, begann, diese bequeme Version Stein für Stein zu zerstören. Was wie ein tragischer Unfall aussah, entpuppte sich bei näherer Betrachtung als ein unheimliches Rätsel. Der erste und offensichtlichste Widerspruch war die Kleidung des Opfers. Die Leiche wurde nur mit einem leichten Thermoshirt bekleidet aufgefunden. Wenn der Mann in einer kalten Maiennacht versucht hatte, von außen in das Haus einzubrechen, hätte er logischerweise warm angezogen sein müssen. Aber wo war der Rest der Sachen? Die Antwort lag nicht im Schornstein, sondern in der Hütte selbst. Joshuas Jeans, Socken und Schuhe lagen fein säuberlich gefaltet auf einer Holzbank neben der Feuerstelle. Diese Entdeckung stellte die Ermittlungen auf den Kopf. Die gefalteten Gegenstände waren ein unwiderlegbarer Beweis dafür, dass Joshua bereits vor seinem Tod im Haus gewesen war. Niemand zieht sich auf dem Dach aus, bevor er in ein schmutziges, enges Rohr klettert. Er war in dem Raum. Er hat sich selbst ausgezogen oder er wurde dazu gezwungen. Die Sauberkeit, mit der seine Kleidung gefaltet war, stand im Kontrast zu dem Chaos und dem Schmutz um ihn herum, was entweder auf eine ruhige Vorbereitung auf etwas oder auf einen strengen Befehl zum Ausziehen unter Bedrohung hindeutet. Die Version eines Eindringens von außen begann Risse zu bekommen. Der zweite Schlag für die Unfalltheorie kam von der Aussage des Ranchbesitzers Chuck Murphy. Während des Verhörs sagte er ein wichtiges Detail kategorisch aus. Am Kopf des Ziegelrohrs war immer ein schweres Stahlgitter angebracht. Diese Struktur wurde speziell geschweißt, um das Eindringen von Kleintieren und Schutt zu verhindern.
Murphy versicherte den Ermittlern, dass das Gitter all die Jahre über an Ort und Stelle gewesen war. Für den Detektiv bedeutete dies, dass es physisch unmöglich war, vom Dach aus in den Schornstein zu gelangen. Um dorthin zu gelangen, wo er gefunden wurde, hätte Joshua irgendwie die geschweißten Beschläge entfernen, in die schmale Öffnung hinunterklettern und dann, sobald er sich in der Falle befand, das schwere Metallgitter wieder über seinem Kopf anbringen müssen. Das widersprach den Gesetzen der Physik. Der einzig mögliche Weg in den Schornstein führte nicht vom Dach, sondern von unten, durch den Kamin, der sich im Inneren des Raumes befand. Aber das erschreckendste Detail, das die Version eines Unfalls endgültig ausschloss, erwartete die Ermittler im Wohnzimmer selbst. Bei der Durchsicht von Fotos von der Abbruchstelle fiel dem Detektiv die Position der Möbel auf. Der massive Bartresen aus Eiche, der einst aus der Küchenwand gerissen worden war, stand nicht mehr an seinem Platz. Sie war quer durch den Raum geschleppt und dicht an die Kaminöffnung gedrückt worden. Das Möbelstück war so schwer, dass mindestens ein Erwachsener, wenn nicht sogar zwei, nötig gewesen wären, um es zu bewegen. Der Bartresen versperrte den Ausgang aus der Feuerstelle in den Raum vollständig. Das war ein beängstigendes Detail. Wenn Joshua von unten in den Kamin geklettert war, um sich zu verstecken, oder wenn er gezwungen worden war, dorthin zu gehen, war er physisch nicht in der Lage, wieder herauszukommen. Der Ausgang war von außen verbarrikadiert. Er konnte nicht durch das Armierungsgitter nach oben gelangen. Er konnte nicht die Treppe hinunter in den Raum gehen, weil eine schwere Eichenstruktur den Weg versperrte. Jemand hatte die Möbel absichtlich verschoben und den Kamin in eine steinerne Gruft verwandelt. Joshua Maddox saß nicht zufällig fest. Er war eingemauert. Im Büro des Gerichtsmediziners herrschte eine drückende Stille. Der Detektiv begann, dieses schreckliche Puzzle zusammenzusetzen. Die gefaltete Kleidung wies auf eine Person im Haus hin. Der Bewährungsstab auf dem Dach schnitt den Weg von oben ab. Und der Bartresen, der an den Kamin geschoben wurde, war ein stummer Zeuge des Verbrechens. Möbel bewegen sich nicht von selbst. Am 8. Mai 2008 befand sich noch eine weitere Person in dem dunklen, muffigen Raum. Die Person, die zusah, wie Joshua in die Falle ging und dafür sorgte, dass er nie wieder herauskam. Um das Grauen, das sich in den Mauern der alten Hütte abspielte, wirklich zu verstehen, muss man die Zeit zurückspulen, lange bevor Joshua Maddox geboren wurde. Dieser Ort, der den Einheimischen als Thunderhead Ranch bekannt ist, war nie eine einfache Farm oder ein gemütliches Haus im Wald. Sein Fundament waren Laster, Geheimnisse und verborgene Gewalt, die sich in das Holz der Mauern gefressen zu haben schienen und darauf warteten, wieder erweckt zu werden. Die Geschichte dieses verfluchten Ortes reicht bis in die 30er und 50er Jahre des letzten Jahrhunderts zurück. Der Besitzer der Ranch war eine geheimnisvolle und gefährliche Person, ein schwedischer Einwanderer, der in Verbrecherkreisen als Big Bird Bergstrom bekannt war. Offiziell konnte er alles tun, was er wollte, aber im Schatten der Ponderosa-Kiefern betrieb er eine ganz andere Art von Etablissement. Es war eine unterirdische Spielhölle und ein Bordell, in das nervenkitzelsuchende Menschen kamen, um ihr Geld und ihr Gewissen hinter verschlossenen Türen zu lassen. Chuck Murphy, der Bauunternehmer, der später das Grundstück kaufte und schließlich den Abriss des Gebäudes anordnete, erzählte Journalisten immer wieder von den dunklen Legenden, die sich um den Ort rankten. Alteingesessene sagten, dass Big Bird nicht für seine Menschlichkeit gegenüber seinen Kunden oder Schuldnern bekannt war. Es gab Gerüchte über ein ausgedehntes unterirdisches Tunnelsystem, das die Gebäude der Ranch miteinander verband und es ermöglichte, Personen oder Schmuggelware unbemerkt zu transportieren. Aber das erschreckendste Detail dieser Geschichten war die Erwähnung von speziellen Käfigen. Es heißt, dass Bergstrom sie aufbewahrte, um gewalttätige Betrunkene oder diejenigen, die es wagten, die Regeln seiner Einrichtung zu brechen,
zu bändigen. Die Atmosphäre von Gefangenschaft, Strafe und Hoffnungslosigkeit war Teil der DNA dieses Hauses, lange bevor es zum Grab für einen Teenager wurde. Im Mai 2008 waren von dem einstigen Luxus und der Sünde nur noch morsche Bretter und Legenden übrig. Die Hütte stand leer inmitten eines dichten Waldes, verdeckt von hohen Bäumen, und wurde zu einer Art Gespenst der Vergangenheit. Sie war verlassen, aber nicht leer. Wie jeder verlassene Ort mit einem schlechten Ruf wurde sie zu einem Magneten für die Jugend der Gegend. Jugendliche aus Woodland Park kamen hierher, um Einsamkeit zu suchen, Bier zu trinken, zu rauchen, Graffiti an die Wände zu malen oder einfach ihre Nerven mit Geschichten über die Geister von Big Bird zu kitzeln. Als die Ermittler der Polizei die Chronologie jenes verhängnisvollen Abends am 8. Mai rekonstruierten, kamen sie zu dem Schluss, dass Joshua Maddox nicht allein dorthin gekommen war. Er war ein geselliger Typ, ein Musiker, der Gesellschaft liebte. Die Vorstellung, dass er allein in den Wald gegangen war, um in ein schmutziges, stinkendes Haus zu klettern und den Schornstein zu untersuchen, hielt einer genaueren Untersuchung nicht stand. Die Ermittlungen deuteten auf eine andere Version hin. Joshua hatte jemanden getroffen. Jemanden, den er gut kannte und dem er genug vertraute, um gemeinsam in den Wald zu gehen. Detective Carter analysierte das psychologische Profil des Opfers und die Umstände des Verschwindens und malte sich im Geiste ein Bild von diesem Abend. Die Sonne ging gerade unter und die langen Schatten der Kiefern fielen auf den Boden. Die beiden jungen Männer lachten wahrscheinlich, diskutierten über Musik oder Pläne für den Sommer. Sie passierten die Stadtgrenze und gingen tiefer in den Wald hinein, in Richtung einer bekannten Müllkippe. Es sollte ein ganz normales Teenager-Abenteuer werden, ein bisschen gegen die Regeln verstoßen, weg von den Erwachsenen sein, sich frei fühlen. Als sie die Hütte betraten, wurden sie von dem Geruch begrüßt, den die Abbrucharbeiter beschrieben hatten. Eine Mischung aus jahrzehntelangem Staub, Schimmel und einem stechenden Gestank von Nagetier und Waschbärkot. Der Boden war mit Unrat, alten Möbelstücken und den Überresten der Partys früherer Besucher bedeckt. Der Raum lag im Halbdunkel und durch die schmutzigen, teilweise zerbrochenen Fenster fiel kaum Licht. Vielleicht setzten sie sich auf dieselbe Holzbank, auf der sie 7 Jahre später Joshuas Kleidung ordentlich gefaltet finden würden. Vielleicht öffneten sie die Flasche, die sie mitgebracht hatten, doch irgendwann änderte sich die Atmosphäre. Die Luft im Raum wurde schwer und elektrisiert. Was wie ein freundschaftlicher Spaziergang oder ein regelmäßiges Trinkgelage in einem verlassenen Haus begann, verwandelte sich plötzlich in etwas Bedrohliches. Die Wände, die an die Grausamkeit von Big Bird erinnerten, wurden erneut Zeuge von Gewalt, aber dieses Mal war sie leise, psychologisch und viel beängstigender. Die Geschichte dieses Ortes, um den sich viele Legenden über Käfige und Fallen ranken, begann sich in der Realität zu wiederholen. Joshua Maddox, der eben noch ein Teenager auf einem Spaziergang war, erkannte plötzlich, dass er sich in einem tiefen Wald befand, in einem Haus mit schlechtem Ruf, allein mit einem Mann, dessen Absichten sich von freundlich zu tödlich verändert hatten. Der Detektiv stellte sich diesen Moment des Übergangs vor, als das Lachen aufhörte und die Blicke hart wurden. Als sich ein gewöhnlicher Donnerstagabend in ein Spiel ums Überleben verwandelte. In der verkommenen Hütte gab es keine Zeugen, abgesehen von den Ratten im Boden. Joshua konnte nicht wissen, dass die Geschichte der Thunderhead Ranch seinen eigenen persönlichen Käfig für ihn vorbereitete. Einen Käfig, der enger und schrecklicher war als jeder, den ein schwedischer Gangster vor einem halben Jahrhundert gebaut hatte. Und in diesem Moment machte sein Begleiter den ersten Schritt, der sie für immer von der normalen Welt trennte. Während die offiziellen Ermittlungen, gefesselt von bürokratischen Verfahren und dem Fehlen direkter physischer Beweise für den Mord, weiterhin an der fadenscheinigen Unfallversion des Falles festhielten, begann sich der Schatten einer dritten Figur im Fall Joshua Maddox abzuzeichnen.
Diese Information kam nicht über offizielle Kanäle oder forensische Berichte, sondern sickerte aus den dunklen Ecken der urbanen Legenden, des Klatsches und alter Polizeiberichte, die bis dahin niemand mit dem Verschwinden des Teenagers in Verbindung gebracht hatte. Die Detektive, die sich weigerten zu glauben, dass der Junge von selbst in den Schornstein geklettert war, begannen eine alternative Ermittlungslinie zu entwickeln, und das führte sie zu einem Namen, der selbst erfahrene Beamte nervös machte. In der Fallakte erscheint diese Person unter dem Namen Andrew. Er war ein junger Mann, der sich 2008, zum Zeitpunkt von Joshuas Verschwinden, im Woodland Park aufhielt. Andrew war weder ein typischer Tourist noch ein gewöhnlicher Einheimischer. Er führte einen Lebensstil, den die Polizei als Durchreisender oder Landstreicher einstuft. Er tauchte aus dem Nichts auf, lebte dort, wo er musste, geriet oft mit dem Gesetz in Konflikt und verschwand ebenso plötzlich wieder, wobei er eine Spur von Ärger und Angst hinterließ. Diejenigen, die Andrew in Colorado begegneten, beschrieben ihn als einen Mann mit einer schweren, dunklen Aura. Zeugen, deren Aussagen später in Vernehmungsberichten festgehalten wurden, erinnerten sich an sein exzentrisches Verhalten, das sofort in unmotivierte, animalische Wutausbrüche umschlug. Er konnte ein ruhiger Gesprächspartner sein, und in einer Minute waren seine Augen wegen einer scheinbar trivialen Angelegenheit hasserfüllt. Es war diese Unberechenbarkeit, die ihn gefährlich machte. Der Wendepunkt in den Ermittlungen kam, als die Polizei Informationen von einer anonymen Quelle erhielt. Der Informant sagte, dass er Joshua Maddox kurz vor seinem Verschwinden im Mai 2008 in Andrews Gesellschaft gesehen hatte. Sie unterhielten sich, und anscheinend fühlte sich Joshua mit seinem offenen Geist und seiner Neigung, das Beste in den Menschen zu sehen, von dieser neuen Bekanntschaft nicht bedroht. Für einen Freigeist unter den Musikern mag Andrew eine interessante Figur gewesen sein, eine Art Rebell gegen das System, aber Joshua konnte nicht wissen, wie tief die Dunkelheit hinter diesem Bild war. Die verdächtigste Tatsache war, dass Andrew Colorado fast unmittelbar nach Joshuas Verschwinden verließ. Seine plötzliche Abreise sah nicht nach einer geplanten Reise aus, sondern eher nach einer Flucht. Die Spur dieses Nomaden verlor sich auf den Straßen Amerikas, bis sie wieder auftauchte, allerdings in einem anderen Staat, New Mexico. In der Zeit von 2008 bis 2016 füllte sich Andrews kriminelle Biografie mit neuen, blutigen Seiten, die das Porträt eines wahren Soziopathen zeichneten. In Albuquerque wurde er wegen eines brutalen Überfalls verhaftet. Das Opfer war ein behinderter Mann, den Andrew mit einem Messer angegriffen hatte. Dieses Verbrechen zeugte von einem völligen Mangel an Empathie und einer Neigung, diejenigen anzugreifen, die sich nicht wehren können. Genau wie der Teenager, der in dem engen Schornstein gefangen war. Ein Detail aus seinem Leben in New Mexico ließ Detective Carter jedoch kalt. Bei einer seiner Verhaftungen und in Gesprächen mit beiläufigen Trinkkumpanen machte Andrew in stark alkoholisiertem Zustand grausame Geständnisse. Er behauptete, eine Frau in Albuquerque getötet zu haben. Aber nicht nur der Mord selbst war wichtig, sondern auch die Art und Weise, wie er die Leiche entsorgt hatte. Andrew prahlte damit, dass er die Leiche des Opfers in einem Plastikfass versteckt hatte, das er dann in einer verlassenen Gegend zurückließ. Als die Detektive in Woodland Park diese Information erhielten, begann sich das Puzzle zu einem einzigen, erschreckenden Bild zusammenzusetzen. Ein Fass in New Mexico und ein Schornstein in Colorado. Zwei völlig unterschiedliche Objekte, die eine wichtige Eigenschaft gemeinsam hatten. Es waren enge, begrenzte Räume, ideale Kapseln, um den Tod zu verstecken. Das war nicht nur ein Zufall. Es sah aus wie eine Handschrift, wie eine einzigartige Unterschrift eines Serienmörders, der ein perverses Vergnügen daran hat, seine Opfer sicher verpackt in Containern vom Erdboden verschwinden zu sehen.
Den Ermittlern wurde klar, dass sie es nicht mit einem zufälligen Herumtreiber zu tun hatten, sondern mit einem Raubtier, das einem Muster folgte. Andrew tötete nicht nur, er vergrub, mauerte ein und löschte die Spuren der Menschen aus. Joshua Maddox, der in Fötusstellung in einem Steinsack gefunden wurde, passte perfekt in dieses grausame Muster. Jetzt musste die Polizei eine Verbindung zwischen diesen Ereignissen finden, um Gerüchte und betrunkenes Geschwätz in Beweise zu verwandeln. Obwohl Andrew weit weg war, holte ihn seine Vergangenheit ein. Schon bald würden Beweise auftauchen, die aus einem Indizienverdacht eine direkte Anschuldigung machen würden, die aus dem Mund des Mörders kam. Während die Forensiker im Teller County Crime Lab versuchten, die stummen Knochen zum Sprechen zu bringen, kam der wirkliche Durchbruch in den Ermittlungen Hunderte von Meilen entfernt von Woodland Park. Der Schlüssel zur Aufklärung des Todes von Joshua Maddox wurde nicht unter dem Mikroskop gefunden, sondern in dunklen, verrauchten Räumen im Südwesten der USA, wo sich Menschen trafen, deren Leben schiefgelaufen war. Die Informationen, die Detective Carter nach und nach erhielt, waren bruchstückhafte Erinnerungen, aber als diese Bruchstücke zusammengefügt wurden, ergaben sie ein Bild des absoluten Grauens. Zwischen 2009 und 2010, als die Familie Maddox noch Flugblätter über das Verschwinden ihres Sohnes aushängte, führte Andrew, der Hauptverdächtige in dem Fall, ein Nomadenleben und zog zwischen billigen Motels, Pensionen und Bars in New Mexico umher. Dort fühlte er sich unter flüchtigen Bekannten und Trinkkumpanen sicher genug, um seiner Zunge freien Lauf zu lassen. Die Polizei erhielt eine Aussage von einem Mann, der in der Akte unter dem Pseudonym Zeuge X auftaucht. Dieser Mann kannte Andrew während seines Aufenthalts in Albuquerque. Er erzählte den Ermittlern eine erschreckende Geschichte, obwohl ihr zu der Zeit, als sie passierte, niemand viel Aufmerksamkeit schenkte. Während einer der Partys, als er stark betrunken war, begann Andrew mit seinen vergangenen Heldentaten zu prahlen. Inmitten seines betrunkenen Deliriums und seiner aggressiven Angriffe äußerte er einen Satz, der Jahre später zu einem Satz wurde. »Ich habe Josh in ein Loch gesteckt«, sagte er. Damals, im Jahr 2010, wurden diese Worte nur als weiterer Unsinn eines drogensüchtigen Landstreichers wahrgenommen, der versuchte, furchterregender zu erscheinen, als er wirklich war. Keiner der Anwesenden wusste, wer Josh war oder von was für einem Loch er sprach. Aber jetzt, 2015, als die Leiche eines 18-jährigen Jungen in einem engen steinernen Schornsteinloch gefunden wurde, bekam der Ausdruck eine konkrete, erschreckende Bedeutung. Das Loch war keine Metapher, es war eine genaue Beschreibung der Begräbnisstätte. Mit dieser Aussage und den Beweisen vom Tatort bewaffnet, begann Detective Carter mit einer detaillierten Rekonstruktion der Ereignisse an jenem schicksalhaften Abend des 8. Mai 2008. Die Ermittlungen verwarfen die Version, dass die Jungs einfach Schluss gemacht hatten. Jetzt arbeiteten die Ermittler an einem Szenario, bei dem ein grausames, von Andrew initiiertes Psychospiel in der Hütte stattfand. Nach der Theorie der Ermittler begann alles mit einem Konflikt oder einem plötzlichen Ausbruch von sadistischen Impulsen, zu denen der Verdächtige neigte. Andrew, der aggressiver und wahrscheinlich bewaffnet war, angesichts seiner späteren Messerattacken, übernahm die Kontrolle über die Situation. Das entscheidende Detail, das es ermöglichte, die Abfolge der Handlungen nachzuvollziehen, war Joshuas ordentlich gefaltete Kleidung. Die Ermittler sind überzeugt, Joshua hat sich nicht freiwillig ausgezogen, es war ein Akt der Nötigung. Andrew zwang den Jungen, sich auszuziehen, sodass er nur noch ein dünnes Thermoshirt trug. In der Kriminalpsychologie wird diese Technik oft von Kriminellen angewandt, um ihre ganze Macht zu demonstrieren, das Opfer zu demütigen und ihm die Möglichkeit zu nehmen, in den kalten Wald zu fliehen. Das erklärt, warum die Jeans und Schuhe auf der Bank lagen und nicht im Kampf verstreut wurden. Joshua unterwarf sich in der Hoffnung, dass dies sein Leben retten würde.
Dann nahmen die Ereignisse ihren Lauf, wie es im schlimmsten Fall passieren würde. Joshua versuchte entweder sich im Kamin zu verstecken, um dem Angreifer zu entkommen, oder er wurde durch direkte Drohungen dorthin getrieben. Er zwängte sich in den engen Feuerraum und versuchte, den Schornstein hinaufzuklettern, wobei er sich mit Rücken und Beinen an den Ziegelwänden abstützte. Aber der Weg nach oben war durch ein Stahlgitter auf dem Dach versperrt. Er saß in der Falle. An diesem Punkt tat Andrew etwas, das die Misshandlung in eine langsame Hinrichtung verwandelte. Anstatt das Opfer zu jagen oder körperlich zu schlagen, beschloss er, die Mausefalle zu schließen. Im Raum befand sich eine massive Eichenstange, die von früheren Vandalen aus der Küchenwand gerissen worden war. Andrew schleppte das schwere Möbelstück mit seiner Körperkraft quer durch den Raum und knallte es mit einem Knall gegen die Kaminöffnung. Diese Aktion war endgültig. Die Stange blockierte den Ausgang aus dem Feuerraum. Joshua, der sich in dem vertikalen Tunnel befand, war in einem Steinsack gefangen. Er konnte nicht nach oben gehen, weil dort ein Gitter war. Er konnte nicht herunterklettern und zurück in den Raum klettern, weil der Durchgang durch das Gewicht von Hunderten von Pfund Eichenholz versperrt war. Er schrie, flehte darum, herausgelassen zu werden, trat gegen die Barriere, aber seine Stimme wurde durch das dicke Mauerwerk gedämpft. Andrew hat ihn nicht mit seinen eigenen Händen getötet. Er tat etwas viel Grausameres. Er ging einfach weg. Er verließ die Hütte, schlug die Tür hinter sich zu und verschwand in der Nacht, wohl wissend, dass er den Mann zum Sterben in der Dunkelheit, in der Enge und Kälte zurückgelassen hatte. Während Andrew ruhig durch den Wald ging, blieb Joshua mit einem Schrecken jenseits aller Vorstellungskraft allein. Draußen, weniger als eine Meile entfernt, rief sein Vater Freunde an, eine Suchaktion war im Gange, Hubschrauber flogen in die Luft, aber niemand konnte die leisen Geräusche aus dem verstopften Schornstein des verlassenen Hauses hören. In dieser Nacht war es still im Wald, aber für Joshua war es der Beginn einer Qual, die Stunden, vielleicht Tage dauern sollte. Das Ende des Jahres 2015 war für die Staatsanwaltschaft von Teller County eine Zeit der bitteren Enttäuschung. In den Büros, in denen normalerweise eine trockene Atmosphäre von juristischen Begriffen und Beweisen herrscht, herrschte eine schwere Stille der Ohnmacht. Die Ermittler, die Monate damit verbracht hatten, die Geschichte von Joshua Maddocks letzten Stunden zusammenzusetzen, standen vor einer unüberwindbaren Mauer der Realität. Sie hatten alles, was sie brauchten, um zu verstehen, was passiert war. Ein Motiv, eine Rekonstruktion der Ereignisse, einen Zeugen, der ein Geständnis gehört hatte, und einen Hauptverdächtigen mit einem Ruf als Sadist. Aber sie hatten nicht das Einzige, was vor Gericht Gewicht hat: direkte physische Beweise für den Mord. Die Dramatik der Situation erreichte ihren Höhepunkt, als klar wurde, dass Gerechtigkeit in diesem Fall aufgrund eines tragischen Fehlers, der in den ersten Stunden nach dem Fund der Leiche gemacht wurde, unmöglich war. Das Hauptproblem war der Tatort selbst, eine alte Hütte auf der Thunderhead Ranch. Am 7. August 2015, unmittelbar nachdem die Gerichtsmediziner die mumifizierten Überreste aus dem Schornstein entfernt hatten, wurden die Bauarbeiten auf der Baustelle wieder aufgenommen. Da bei der ersten Untersuchung keine offensichtlichen Anzeichen eines gewaltsamen Todes, wie zum Beispiel Schusswunden, festgestellt wurden, wurde der Ort lange Zeit nicht als Tatort erhalten. Der Grundstückseigentümer, der Bauunternehmer Chuck Murphy, hatte einen Arbeitsplan, und das schwere Gerät setzte seine Arbeit fort. Die Bagger ebneten das Holzgerüst ein und verwandelten das Haus in einen Haufen von Holzspänen und Bauschutt. Der Kontext des Verbrechens wurde zusammen mit den Wänden zerstört. Das wichtigste materielle Beweisstück, ein massiver Eichenbalken, wurde von den Arbeitern weggeschafft, bevor die Ermittler seine Rolle in der Tragödie erkannten. Die Bauarbeiter schoben das schwere Möbelstück einfach beiseite, um Platz für den Abtransport der Leiche zu schaffen, ohne zu wissen, dass der Standort der Theke der Schlüssel zur Lösung des Falls war.
Niemand konnte mit forensischer Genauigkeit nachweisen, dass sie in der Nähe des Feuerraums stand und den Ausgang versperrte. Als Detective Carter die Mauertheorie formulierte, war es nicht mehr möglich, sie vor Ort zu überprüfen. Die Hütte existierte nicht mehr und die Möbel befanden sich auf einer Mülldeponie zwischen anderem Schrott. Der zweite Schlag für die Ermittlungen kam von der Natur selbst. Die Mumifizierung, die Joshuas Skelett so gut konservierte, zerstörte gleichzeitig das weiche Gewebe. Die Haut, die Muskeln und das Unterhautgewebe trockneten bis zur Pergamenthaut oder zersetzten sich vollständig. Auf dem weichen Gewebe konnten blaue Flecken von den Griffen, Spuren eines Kampfes oder vor allem biologisches Material des Mörders, Hautpartikel unter den Fingernägeln des Opfers, Speichel oder Schweiß zurückbleiben. Die im Labor durchgeführte forensische Untersuchung ergab ein trockenes und enttäuschendes Ergebnis. Es wurde keine Fremd-DNA auf den Knochen gefunden. Die Zeit und die Bedingungen im Schornstein hatten alle mikroskopischen Spuren verwischt, die Andrew mit Joshuas Körper in Verbindung bringen konnten. Ohne DNA und Fingerabdrücke, die auch nicht von den zerstörten Oberflächen des Hauses entfernt werden konnten, konnte der Staatsanwalt die Anklageschrift nicht unterschreiben. Die Worte »Ich habe Josh in das Loch gesteckt«, die ein betrunkener Landstreicher vor 5 Jahren in einer Bar gesagt hatte, waren für das Gericht nur Hörensagen, das die Verteidigung in einer Minute zerschlagen hätte. Auch der Status des Verdächtigen machte die Situation kompliziert. Andrew Newman befand sich zu diesem Zeitpunkt bereits im Justizsystem, allerdings wegen eines ganz anderen Verbrechens. Er saß in einem anderen Bundesstaat in Untersuchungshaft und wartete auf seine Verurteilung wegen eines Mordes in Albuquerque und mehrerer Überfälle. Die Polizei wusste, wo er sich aufhielt. Sie wusste von seinem Hang zur Gewalt und seiner Vorliebe für das Containern von Opfern. Aber die rechtliche Lücke zwischen Wissen und Beweisen war zu tief. Ohne direkte Beweise für seine Anwesenheit in der Kabine am 8. Mai 2008 war jeder Versuch, ihn für den Tod von Joshua verantwortlich zu machen, zum Scheitern verurteilt. Das Ende der offiziellen Untersuchung war formell und schmerzhaft. Ende September 2015 hielt der Gerichtsmediziner von Teller County, Al Bourne, eine Pressekonferenz ab. Vor Kameras und Mikrofonen musste er eine Schlussfolgerung verkünden, die niemanden zufriedenstellte, nicht einmal ihn selbst. Der Tod von Joshua Vernon Maddox wurde offiziell als Unfall eingestuft. In dem Bericht hieß es, der Junge sei an Unterkühlung und Dehydrierung gestorben, nachdem er in einem Schornstein stecken geblieben war. Bourne erkannte jedoch die Absurdität der Situation aus Sicht des gesunden Menschenverstandes und fügte der Schlussfolgerung einen Vermerk über die seltsamen Umstände hinzu. In seiner Rede sprach er einen Satz aus, der zum Nachwort für die gesamte Untersuchung wurde. Es gibt Fragen, auf die wir niemals Antworten finden werden. Diese Worte bedeuteten die vollständige Kapitulation des Systems vor dem Chaos der Umstände. Für die Familie Maddox war dies ein zweiter Schlag, der vielleicht noch schwerer war als die Nachricht von seinem Tod. 7 Jahre lang hatten sie in der Hoffnung gelebt, ihren Sohn zu finden. Als er gefunden wurde, hofften sie, die Wahrheit zu erfahren und den Täter zu bestrafen. Jetzt wurde ihnen auch das genommen. Sie bekamen einen Totenschein, der ihren Sohn als dummen Teenager darstellte, der durch seine eigene Unachtsamkeit starb, als er versuchte, in das Haus eines anderen einzubrechen. Die Wahrheit, dass er seinem Mörder wahrscheinlich in die Augen geschaut hatte, während er die Barrikade hochschob, blieb nur in den Akten der Ermittler und in der Erinnerung des Täters. Der offizielle Fall war abgeschlossen. Die Aktenordner mit den Dokumenten wurden ins Archiv geschickt und die nicht wertvollen materiellen Beweise wurden entsorgt. Aber Woodland Park blieb mit einem Gefühl der Unvollständigkeit zurück.
Das Böse, das sich im Wald eingenistet hatte, wurde im Gerichtssaal nicht beim Namen genannt. Es blieb ungesühnt und versteckte sich hinter der bequemen Formulierung Unfall. Und obwohl Andrew Newman wegen anderer Sünden im Gefängnis saß, bezahlte er für Joshuas Tod nicht mit einem einzigen Tag seiner Freiheit. Der Schatten des Mörders löste sich auf und hinterließ nur eine zerstörte Hütte und ein Grab, das nie gerichtet werden wird. Heute sieht der Woodland Park Friedhof genauso aus wie an jedem anderen Tag. Ein ruhiger Ort des Friedens, umgeben von den majestätischen Gipfeln der Rocky Mountains, wo der Wind durch die Granitplatten weht und eine Melodie erzeugt, die nur diejenigen hören können, die hierher kommen, um zu trauern. Doch für die Familie Maddox ist dieser Ort zum Epizentrum eines Schmerzes geworden, der sich nicht in Jahren oder Worten messen lässt. Hier, im Schatten jahrhundertealter Bäume, fand Joshuas Geschichte zwar ein physisches, aber kein emotionales Ende. Das Schicksal versetzte dieser Familie einen doppelten Schlag, dessen Grausamkeit schwer zu begreifen ist. 2 Jahre bevor Joshua im Wald verschwand, stand die Familie an einem offenen Grab. Im Jahr 2006 verstarb Joshuas älterer Bruder Zachary. Sein Tod war freiwillig, verursacht durch eine tiefe Depression, die er nicht überwinden konnte. Damals dachten seine Eltern und Schwestern, sie hätten das Schlimmste erlebt, was einer Familie passieren kann. Sie haben sich geirrt. Als Joshua 2 Jahre später verschwand und 7 Jahre später tot in einem Schornstein gefunden wurde, wurde die Wunde, die kaum zu heilen begonnen hatte, erneut aufgerissen, diesmal mit noch größerer Brutalität. Jetzt in der Gegenwart müssen Joshuas ältere Schwestern Ruth und Kate mit dem Wissen um ein schreckliches Paradoxon leben. Ihr Bruder, ein Freigeist, ein talentierter Musiker, der Lieder über die Schönheit der Welt schrieb, starb den schrecklichsten Tod, den man sich vorstellen kann. In völliger Dunkelheit, Stille und Unbeweglichkeit, gefangen in einem steinernen Grab. Die Schwestern weisen alle Spekulationen kategorisch zurück, dass es sich um einen Selbstmord oder ein sinnloses Spiel gehandelt haben könnte. In Interviews und privaten Gesprächen erinnern sie sich an Joshua als einen Mann, der das Leben zu sehr liebte, um es freiwillig im schmutzigen Schornstein eines verlassenen Hauses zu beenden. Für sie wird er immer ein 18-Jähriger bleiben, der eine Gitarre hinter sich hat und dessen Zukunft gestohlen wurde. Inzwischen hat sich der Ort, an dem sich diese Tragödie abgespielt hat, bis zur Unkenntlichkeit verändert. Das Gelände der ehemaligen Thunderhead Ranch, auf dem die verfluchte Hütte einst stand, ist jetzt leer. Nachdem die Bulldozer das Gebäude abgerissen und den Schutt auf eine Mülldeponie gebracht hatten, begann die Natur langsam, aber unaufhaltsam ihren Tribut zu fordern. Das Fundament, auf dem das Haus stand, war mit dichtem Gras und jungen Sträuchern überwuchert. Die Ponderosa-Kiefern, stumme Zeugen jenes Abends, wachsen weiter und zerstören mit ihren Wurzeln langsam die Überreste der menschlichen Präsenz. Touristen, die an dem Ort vorbeikommen, sind sich oft nicht bewusst, dass sie auf einem Grundstück stehen, das 7 Jahre lang eines der dunkelsten Geheimnisse Colorados barg. Für die Einheimischen jedoch wird dieses Stück Wald für immer gezeichnet sein. Die Geschichte von Joshua Maddox ist in Woodland Park zu einer urbanen Legende geworden, zu einer Gruselgeschichte, die Eltern ihren Kindern erzählen, um sie davor zu warnen, verlassene Orte aufzusuchen. Die Stadt über den Wolken hat einen langen, dunklen Schatten bekommen, der uns daran erinnert, dass du selbst in einem vertrauten Wald, weniger als 1 Meile von der Sicherheit deines eigenen Zuhauses entfernt, für immer verschwinden kannst. Das Schlimmste an dieser Geschichte ist jedoch das Fehlen von Gerechtigkeit. Ein Bösewicht, von dem viele glauben, dass er einen bestimmten Namen und ein bestimmtes Gesicht hat, ist für dieses besondere Verbrechen ungestraft geblieben. Andrew Newman, der Mann, dessen Name in den Polizeiberichten auftauchte und dessen Worte über das Loch zu einem inoffiziellen Geständnis wurden, bleibt in den Augen des Gesetzes unschuldig an Joshuas Tod.
Der Fall wurde formell als Unfall abgeschlossen. Das Rechtssystem, das direkte Beweise verlangt, hat sich gegenüber der Zeit und den Umständen als machtlos erwiesen. Andrew lebt weiter, vielleicht im Gefängnis für andere Verbrechen, vielleicht aber auch schon auf freiem Fuß, irgendwo auf den Straßen Amerikas, verloren unter Millionen anderer Menschen. Er lebt mit der Erinnerung an das, was in jener Nacht geschah. Er kennt die Wahrheit, die Joshuas Vater nie erfahren hat. Für die Familie Maddox ist das Wissen um die Straffreiheit des Mörders eine tägliche Tortur. Ihnen ist klar, dass die Person, die den Tresen verschoben hat, die den Ausgang blockiert hat und weggegangen ist, niemals das Urteil eines Richters für diesen Mord hören wird. Die Geschichte von Joshua Maddox ist mehr als nur eine Kriminalchronik. Sie ist eine Erinnerung daran, wie zerbrechlich Sicherheit ist und wie leicht ein Mensch im Raum verschwinden kann, selbst wenn er in der Nähe ist. Die Berge rund um den Woodland Park stehen noch immer, ihre Gipfel glitzern noch immer in der Sonne wie an jenem Morgen in 2008. Die Natur hat eine Art, Geheimnisse zu bewahren, sie unter einer Schicht aus Blättern, Schnee und Zeit zu verstecken. Aber manchmal ist das schrecklichste Raubtier im Wald kein Bär oder Bergpuma und auch nicht die Kälte der Bergnacht. Manchmal ist das Schrecklichste ein anderer Mensch, der beschlossen hat, in einer verlassenen Hütte Gott zu spielen. Und die Stille, die eintritt, nachdem die Tür geschlossen wurde.